Stoibers persönliche Umfragewerte sinken. In der Partei Homeoffice. Soll ihn noch einmal als Spitzenkandidat antreten. Das System Stoiber gerät ins Wanken. Am Ende genügt die Affäre um die Fürther Landrätin Pauli, eine Lawine ins Rollen zu bringen, die Stoiber zu Fall bringt. Stoiber geht, wer folgt ihm nach? Ist die Vorentscheidung bereits gefallen? Im Laufe des Tages verdichten sich die Hinweise, dass Innenminister Beckstein neuer Ministerpräsident werden soll. Wirtschaftsminister Huber ist als Parteivorsitzender im Gespräch. Inzwischen hat jedoch auch Horst Seehofer seinen Anspruch auf den Parteivorsitz angemeldet. Damit ist die Lage wieder unübersichtlicher geworden. Kronprinzenprofile. Ist die Mama. Ja, ist die Mama. Ja. Günter Beckstein können sich viele in der CSU als bayerischen Bundesvater vorstellen. Beckstein gilt als erfahrene Integrationsfigur als hervorragende Umfrage. Der 63-jährige Franke ist als Innenminister drittältestes Mitglied im bayerischen Kabinett. It's the hamster. It's the hamster. Gegen Edmund Stoiber zu kandidieren, das schließt er immer aus. Becksteins Who's Mommy's honey bunny? Mommy's honey bunny. Mommy's honey bunny. Fraktionsvorsitzender, Staatssekretär